Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Giant Hunt Video auf Burudeng. Wir starten heute mit einem Violet Naga. Ich habe ein anderes Team gesehen, die haben komischerweise den Violet stehen lassen. Wahrscheinlich nicht stark genug, um ihn zu töten oder so, keine Ahnung. Mal gucken, wie es heute wird. Heute ist der Brückentag für viele Leute zwischen Feiertag und Samstag. Also ich dachte eigentlich, naja gut, es ist ja technisch gesehen trotzdem unter der Woche. Aber ja, mal gucken, wie viel los ist. Eventuell wird das wieder der erste Teil einer zweiteiligen Session oder so. Mal schauen, wenn zu viel los ist. Dann lohnt es sich ja auch wieder nicht. Aber mal schauen. Giant King war auch am Start. Hoffentlich mit einem Early Drop. Okay, ist mal wieder so eine klassische Situation, wo die nur den Giant Naga getötet haben und sonst nichts von denen, zumindest die ich frequently abfarme. Aber hey, soll mir recht sein. I take it. Das ist immer das Geilste. Umloggen und direkt vor einem steht der gleiche Giant-Violet, gegen den man gerade gekämpft hat. I love it. Hoffentlich nicht mit den gleichen Drops. Das wären nämlich keine. Doch, genau das macht er. Keine Drops. Und nächster Giant Kingstar. Noch kein Giant Naga bis jetzt gekillt. Mal schauen, ob er auf dem Channel am Start ist. So, da ist der erste Giant Naga. Wieder mal eine echt sehr merkwürdige Situation. Nur ein Giant Naga wurde von den anderen gekillt. Oder ich habe auf den richtigen Channel nachgeschaut. Mal schauen, ob die anderen da sind. Violet Naga war auch am Start. Let's go. 2 Channel, alle 4 Violets getötet. Let's go, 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 sage ich dazu nur. Und ein G-Product. Let's go, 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 go. Und Violet Naga Nummer 3. Ja, so muss das doch laufen. Der war wieder an der gleichen Stelle. Läuft ja richtig gut. Meine erste Einschätzung heute war ich direkt nicht so gut. Und ein weiterer Giant Naga. Das scheint so eine Situation zu sein von einem Farmteam, das entweder ihren letzten Giant getötet haben oder nur zufällig da vorbeigeflogen sind und ihn getötet haben und eigentlich auf der Suche nach was anderem waren. Oder ich habe absolut keine Ahnung, ist mir auch vollkommen egal, denn ich feier's. Und Giant King mit dem Nothing. Noch ein Violet, ich habe einen Lauf, könnte man fast sagen. Und wieder genau in dem Moment wollte er mich ausschalten. Allerdings noch kein Pop-Up-Drop. Tja, und das ist der vierte, schon wieder. Vierte und letzte Violet King. Da haben wir die auf jeden Fall schon mal alle mit abgegrast. Das ist sehr gut. Aber alle ohne Pop-Up. Und wieder back at Giant King. Also bis jetzt lief wirklich alles reibungslos, bis auf den ersten Giant Naga. Crazy. Imagine, ich hätte deswegen gesagt, okay, ich farm doch nicht, ist zu viel los. Und dann war eigentlich gar nichts los, sondern einfach nur ein Typ, der einen Giant getötet hat. Und der vierte Violet Naga gehört auch uns. Let's go. Und auch dieser Giant Naga war am Start, das heißt von allen 4 Channeln quasi einmal alle Naga Kings dadurch, hat nur ein einziger gefehlt. Und es war lustigerweise genau der, auf dem ich meine Party gezogen habe und ich deswegen dachte, oh Mann, da ist bestimmt heute gut was los, weil Brückentag ist. Und am Ende des Tages farmt halt einfach keiner. Noch nicht zumindest. Das ist jetzt quasi der Naga, der uns verwehrt geblieben ist. Oder mir. Okay, das heißt jetzt quasi alles einmal durch und noch kein Pop-Up. Das taugt mir schon wieder gar nicht. Oh, fast gefettfingert. Hoppla. Ein weiterer Giant King. Das ist auch noch nicht oft passiert. Giant Kingster, der mir so eine Schelle gibt, dass ich fast sterbe, ey. Hat überhaupt nicht aufgepasst und bin fast gestorben. Einfach Doppel-Crit reingedonnert, der Kerl. Aber, nee, Perfect Block nicht mehr abgelaufen. Meistens, wenn sowas passiert, denke ich mir immer sofort, scheiße, Perfect Block abgelaufen. Was auch oft so ist, aber in dem Fall tatsächlich nicht. Weiter geht's mit einem Giant Naga. Ebenfalls ohne Drops. Boah, entwickelt sich langsam zum Horrorfilm. Könnte dann gern mal der erste Drop kommen. So, nochmal Giant King. Naga war gerade nicht da. Was fast schon verdächtig wirkt, aber wahrscheinlich hat er einfach nur einen langen Respawn gerade. Und ihr wisst ja, wie das alte Sprichwort geht. Wenn du keine Giant Kingster und Nagas mehr findest, gehst du zu Dorian. And here we go again. Kein Drop. Und Giant Dorian Nummer 3. Tatsächlich schaffe ich diesmal, also ich sterbe jetzt,
ihn mit den gleichen Drop-Skills, weil das glücklicherweise direkt daneben war, auf dem anderen Channel. Spart ein paar Partypunkte und auch sehr viel Zeit tatsächlich, wo man ihn instant findet. Ja, und an den Drops hat er auch gespart. Und damit geht auch der letzte Giant Dorian down. Vielleicht hat er einen Drop für uns. Bitte. Wäre unser erster heute. Nope, hat er natürlich nicht. Bin ich hier zurück und finde Giant Kingster nicht. Das gibt's doch nicht, oder? Wo zum Teufel hat er sich versteckt? Aber immerhin Giant Naga war da. Anderer Channel, anderer Giant Kingster. Aber er war wenigstens da. Mir nicht mein Herz gebrochen, wie dieser andere Schuft. Wir sind kurz vor den 30 Giants und wir haben keinen Drop. Ich dachte, diese Zeiten hätten wir uns hinter uns. Aber letztes Mal war auch einfach zu gut. Da hatten wir, glaube ich, 4 Drops. Und zwar das 4X-Product, aber ein 4X-Product ist besser als nichts. Von dem her muss das ja so kommen. Ein weiterer Giant King. Und noch einer von der Sorte. Von der Sorte, ich drop nichts, weil ich mich für was Besseres halte. Naja, genau so einer bist du, ja. Und wieder ein Giant Naga. The Myth, the Legend, ich droppe nix. Oh, the Myth continues. Weiter geht's mit einem Giant King. Und kein Drop. Tja, Giant Kingster. Leider hat die Aufnahme gerade kurz gehängt. Aber ein Drop war sowieso nicht zu sehen. So, Giant Naga. Vielleicht hat er was für uns. Oder sie. Es. No. Über 30 und nichts. Und es ist Zeit für die Violet Respawn Gang. Mit Violet Nummer 1 geht's los. Giant King. No Drop. Und auch Mr. Violet Nagar ist wieder am Start. Der lilane Schlangenkönig. Ohne Drop. Und Giant Kingster, damit waren auf dem Channel wieder alle 4 am Start. Und hier haben wir auch angefangen. Alles Gute hat auch ein Ende. Weil alles hat ein Ende, aber naja, egal. Und weiter geht's. Giant King. Dropskills nicht vergessen. No Drop. Violet Naga zeigt auch wieder seine Schönheit. Mit einem Drop, Baby! Hey, let's go! Gut, ich meine, ich sage das bei jedem zweiten Giant, aber ab und zu muss das ja mal funktionieren. Ah, dass man sich so über ein X-Product freuen muss, ist einfach nur traurig. Weiter geht's. Giant Naga am Start. Und no Drop. Das hier ist jetzt schon der 4. Violet, also von der 2. Fuhre. Das heißt, noch 4 weitere erwarten uns. Und Giant Kingster ist auch wieder am Stissel. Uns gehen langsam die Partypunkte aus. Also auch die Hoffnungen auf Drops. Und Monsieur Elle Violette Kingster, wie viel Droppe? Geben Sie mir eine Droppe, Sir. Mist. Und ein weiterer Monsieur Violet, Nummer 6 im Bund. No Drop. Ein Giant könnte ja auch mal was droppen, ne? Ja, anscheinend nicht. Der letzte Channel, auf dem uns noch Violets erwarten dürften, werden, sollten, tun. Mit einem Giant Naga fangen wir an. Der vorletzte Violet, Nummer 7 in der Phase oder auch Nummer 15 insgesamt. Hat er noch einen saftigen Drop für uns? No. Giant Kingster. Und wäre auf diesem Channel wieder alles abgegrast, was es abzugrasen gibt, fehlt nur noch der Violet King. Violet Nummer 8/16, segne uns bitte zumindest mit einem X-Product. Oh. Und weiter geht die wilde Fahrt. Giant Kingster, jetzt gehe ich nochmal alle Channel durch, hole noch einmal alle Giants. Und dann soll es das auch gewesen sein. Komm schon, Baby, komm schon, du willst es doch auch. Drop! Ich musste kurz ein paar Partypünktchen organisieren. Hoffentlich war es worth it. Noch nicht.
Und weiter geht's. Alright, noch ein Kingster. Kein Ende in Sicht. Ne, Spaß, es sind noch 4 Giants mit dem. Wahrscheinlich. Wenn sie alle da sind. Und es sieht nicht gut aus. Wir haben die 50er-Marke geknackt und unser einziger Drop ist ein verfluchtes X-Pro schon wieder. Ich verstehe schon, dass Orikalkums selten sind, aber deswegen können wir ja trotzdem hoffen, mal eins zu droppen. Und enttäuscht sein, wenn keins gedroppt wird. Tja, ich und meine vorlaute Klappe. Ich habe gesagt 4 Giants und der eine Giant Naga hat jetzt nicht... Er war jetzt nicht da, er hat gefehlt. Und deswegen sind es jetzt maximal 3, falls der Giant Kingster jetzt noch am Start ist. Somit ist das unser letzter Giant heute. Party ist leer, die Server sind auch leer, alles ist auf Respawn, Cooldown und ich habe die Schnauze voll, weil das hier ist nämlich Giant Nummer 55 und wir haben nur ein einziges X-Product gedroppt und auch dieser Giant Kingster hat daran nichts geändert. Ja, eine der erfolglosesten Sessions, die wir bisher hatten, mit Anzahl der Giants eingerechnet. Sehr schade, weil ich habe viele gefunden und das ist eigentlich immer ein gutes, also ich meine, was heißt ein gutes Zeichen? Ich meine, das heißt natürlich nicht, dass du was droppst, weil du viele Giants findest, aber naja, es ist halt ein gutes Gefühl, viele Giants zu finden, ohne groß da nicht danach zu suchen oder darum kämpfen zu müssen. Aber naja. Ja, ihr seht bei der Quest, beim letzten Mal habe ich ja die letzte Quest abgegeben mit den 500 Small Kraken zum Abschluss. Und jetzt ist die einzige Quest, die noch offen ist, besiege Violet Kraken. Ich finde es immer noch verblüffend, dass diese Quest für Level 153 ist, weil Violet Kraken ist Level 164, oder? 63 oder 64. Auf jeden Fall geistesgestört. Die Quest mit 153 ist halt extrem schwer. Ich weiß nicht, wann ich sie machen werde. Mal schauen. Ich habe letztens sogar überlegt, einfach so Giant Kraken mal zu killen, weil ich zufällig dran vorbeigeflogen bin. Aber glücklicherweise habe ich mich eines Besseren belehrt. Genau. Aber ja, auf jeden Fall muss ich das noch machen. Ich warte aber wahrscheinlich, bis der Ranger 156 ist, weil ich sie technisch gesehen gar nicht wirklich brauche. Das kann auch einfach mein Knight und mein Blade theoretisch erledigen. Aber mit Ranger ist es chilliger, weil sie halt außerhalb der Reichweite vom Giant stehen kann, während der Knight tankt. Und ja, aber mal schauen. Vielleicht nächstes Mal, vielleicht übernächstes Mal oder so. Jedenfalls, ja, erfolglose Session leider heute wieder. Ich sag nicht, dass wir hier schon auf die zweite Waffe langsam warten könnten. Sicherlich nicht, aber ein Orikalkum wäre mal wieder nicht schlecht, ne? Ich meine, in den letzten gefühlt 300 Giants war ein Ori. Also das könnte ruhig mal wieder bergauf gehen, weil auch wenn Leute sagen, ja, die Wahrscheinlichkeit davon ist ja auch ultra gering und so, man kann nicht jedes Mal ein Ori droppen. Also das mag zwar an für sich richtig sein, aber ich hatte schon Sessions, wo ich nur 30 oder 40 Giants getötet habe und ich habe 2 gedroppt. Also entsprechend groß ist halt die Enttäuschung, wenn du 50 tötest oder über 50 und nicht mal 1 droppst. Unabhängig davon, was die Wahrscheinlichkeit ist. Genau. Ja, aber das war es eigentlich so für heute. Ich sage auf jeden Fall danke euch vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann hoffentlich im nächsten Flive Universe Video wieder oder auch gerne im Livestream. Tägliche Flive-Streams im Twitch-Link, beziehungsweise beim Twitch-Link auf Twitch. Und ja, schaut vorbei, haut rein. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.